Ja, hallo zusammen, willkommen zurück. Ich bin schon wieder mit einer Runde Overwatch. Ich habe jetzt nicht gedacht, dass es so schnell geht, dass ich den nächsten Kandidat verwütsche, der recht speziell spielt. Und ich möchte euch jetzt. Ah, shit, das mit der Anzeige nicht sauber. Anzeige. Egal. Ich schnell zeigen, was der wieder Spannendes anstellt. Ich tue sich ein bisschen zusammenschneiden, weil ihr müsst jetzt nicht alles sehen, durchgängig, sondern einfach so ein bisschen die spannendsten Szenen. Und ja, fangen wir doch mal an mit der. Also, schießen wir mal schnell durch den Smoke, was ja noch ein Luckshot kann sein, aber spätestens jetzt und jetzt, ja, ist der Fall eigentlich fast klar. Shit. Der Typ völlig ausgeartet. Was bei dem Typ aber noch spannend ist, ich glaube eben, dass es der Cheat temporär eben ausschaltet, also dass er nicht immer völlig ausartet. Ja, ist jetzt mal schnell so die Wand, genau, einfach ab, bam, bam, bam. Geflasht und bumm, bumm. Er schaut gar nicht dort an, wo er anschießt. Das ist etwas Lustige an dem Ganzen. Aber spulen wir doch mal vor, dann haben wir eine ganz andere spannende Szene. Beziehungsweise später, ich glaube Runde 2 später, schaltet er einfach den Cheat mal schnell aus. Das zeige ich euch schnell. Ja, genau, ich glaube, hier hat er nämlich ausgestellt. Jetzt merkt er, shit, ich treffe nicht. Den wir schnell einstellen. Oh, habt ihr gesehen, wie es gezuckt hat? Bumm. Unglaublich. Also irgendwie lache ich, aber ich finde es eigentlich mega traurig. Schlimm. Ja, genau. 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 Und wenn er genau drauf ist. Ja, easy, machen wir schnell die AWP kaputt. So, das ist soweit, wenn ich bis jetzt gesehen habe. Ich schaue jetzt noch bis am Schluss, um zu schauen, ob ich noch irgendetwas Spannendes finde. Und sonst würde der Fall eigentlich relativ klar sein. Yep. Er hat ihn wieder eingestellt. Und verfehlt. Alter Shit. Tragisch, tragisch. Das sind aber die schlimmsten Cheater. Oh, Spinbot, oder was ist das gewesen? Das sind aber die schlimmsten Cheater. Die, die cheaten, aber auch dann nicht genug gut sind. Unglaublich. Ja, ich glaube, ich lasse es gut sein. Also Menschen nerven mich einfach. Ey. Das ist einfach unglaublich, Mann. Ja, Wallhack definitiv. Ich habe mich gefragt, ob er das einfach automatisiert hat, aber nein. Also External, Aim und Vision, Griefing machen wir auch gerade dazu, weil, sorry, aber das ist einfach unnötig. Gut, haben wir wieder einen reported. Hey, ich hoffe, der wird so richtig übelst auf Vacation geschickt, weil, oh Gott, hey. Okay, gut, merci fürs Zuschauen und einen schönen zusammen.